ist. So, wir gehen ins Lagerfeuer rüber, ihr Lieben. Erstmal für alle ein ganz liebes Dankeschön, die mit hier dabei gewesen sind, die mit uns jetzt hier im Paratalk waren. Für alle, die jetzt mit ins Lagerfeuer gehen möchten, sage ich euch nur Folgendes. Geht bitte hin, holt euch nochmal schnell was zu trinken. Ganz wichtig, holt euch schnell was zu trinken, flitzt nochmal schnell auf die Toilette. Wir machen jetzt noch bis 23 Uhr Lagerfeuer. Für die, die bei Lagerfeuer noch nicht dabei gewesen sind, ganz wichtig, Lagerfeuer fungiert so, dass ihr bitte euer Licht ausschaltet zu Hause. Also in dem Raum, wo ihr seid, bitte Licht ausstellen. Wenn es geht, macht ihr einfach nur eine Kerze an. Und dann einfach nur zuhören. Wir werden jetzt gleich uns unheimliche Geschichten aus dem Internet reinfahren. Deswegen rennt am Klo. Ich flitze auch nochmal schnell, damit ich nicht mittendrin gleich nochmal aufs Klo flitzen muss. Das ist immer ganz doof. Nervt mich dann auch. Deswegen werde ich selber nochmal gleich schnell flitzeln, nochmal selber kurz auf Toilette rennen. Und wir werden dann ein bisschen im Hintergrund wieder spooky Sound fahren. Finde ich immer ganz wichtig, dass wir da so ein bisschen düsteren Background wieder haben. Wie wir das halt immer ganz gerne mal machen, um einfach so einen dunklen Touch hier reinzubekommen. Wie gesagt, flitzt nochmal schnell. Ich mache die letzten Einstellungen noch und dann geht es dann jetzt hier auch gleich schon sofort weiter. Auf jeden Fall, Trinken ist wichtig, Toilette ist wichtig und dann können wir dann sofort starten. Ich suche das, wie gesagt, noch eben schnell, damit wir zügig rüber können und da haben wir schon. Ich mache mal eben einen dunklen Soundteppich an. Und dann freue ich mich, wenn es gleich losgeht. So, ich flitze auch schnell. Ich mache schon mal selber Licht aus. Bin in 3 Minuten auch da und da geht's los mit dem Lagerfeuer. So, ich habe die Musik jetzt mal ein bisschen runter. Ist die Lautstärke in Ordnung von dem Soundteppich? Mal kurz eine Info geben. Ist in Ordnung? Okay. So, ich hoffe, ihr habt alle euren Raum abgedunkelt. Abgedunkelten Raum finde ich immer ganz wichtig, damit das, was wir uns anhören, im Grunde vielleicht noch ein bisschen tiefer wirkt. Denn du weißt ja nicht, was in der Nacht alles passiert, wenn die Dunkelheit da ist. Die erste Geschichte ist ein sogenannter Notruf, der regelmäßig auf der Welt abgesetzt wird. Menschen, die in Not sind, Menschen, die Hilfe brauchen.
Und wir haben hier unsere eigene Rufnummer. Aber die einen oder anderen kennen die 911, die in anderen Ländern benutzt wird. Ich brauche Hilfe. Draußen. Hilfe. Draußen ist ein Mann. Sie haben bei der Notrufzentrale angerufen. Was ist los? Ein Mann. Draußen. Er hat ein Messer. Wie ist Ihre Adresse? Meine Adresse? Ich war in Bourbon Street. 121. Okay, können Sie mir sagen, was passiert ist? Ja. Vor meiner Haustür steht ein Mann. Der hat meinen Hund getötet. Okay, wir schicken Ihnen umgehend einen Streifenwagen an Ihre Adresse. Bitte bleiben Sie ruhig, wir kommen. Bitte? Bitte beeilen Sie sich. Sind Sie allein zu Hause? Ja. Ja, da ist ein Mann vor der Tür, der hat meinen Hund getötet. Können Sie den Mann sehen? Ich kann ihn durch das Guckloch sehen. Er steht da und starrt einfach auf die Tür. Kennen Sie den Mann? Nein, ich habe den noch nie gesehen. Können Sie mir den Mann beschreiben? Groß, dünn, hageres Gesicht, hohle Wangen. Können Sie ungefähr einschätzen das Alter? Nein. Was hat er für Kleidung an? Anzug und Krawatte. Was macht er genau jetzt? Können Sie mir berichten, was er jetzt macht? Er steht still. Der starrt mich an, irgendwie durchs Guckloch. Hilfe. Was? Der schneidet meinen Hund den Kopf gerade nochmal ab. Bleiben Sie bitte in der Leitung. Oh Gott, er hält den Kopf hoch. Er hat den Hund meines Kopfes in der Hand und winkt mir zu durchs Guckloch. Bitte holen Sie, helfen Sie mir. Der Streifenwagen ist unterwegs. Sie müssten in wenigen Minuten bei Ihnen eintreffen. Bitte sagen Sie sich, die sollen beeilen, der Typ ist verrückt. Sie werden so schnell wie möglich da sein. Bleiben Sie ruhig, bitte. Er klopft an der Tür. Der schlägt mit dem... Nein, der schlägt den Kopf des Hundes gegen meine Tür. Gehen Sie von der Tür weg. Haben Sie die Türen und Fenster verschlossen? Ja, die sind verschlossen. Aber ich kann ihn nicht mehr sehen durchs Guckloch. Was ist passiert? Er hat das Guckloch von außen zugeklebt mit irgendwas. Ich kann nicht mehr rausschauen. Bleiben Sie bitte am Telefon, bis die Beamten eintreffen. Der könnte überall sein. Beruhigen Sie sich bitte. Der wird mich töten. Beruhigen Sie sich, alles wird gut. Die Kollegen werden gleich eintreffen. Ich kann draußen noch die Sirene vom Polizeiwagen hören. Das sollte der Streifenwagen sein. Ein Auto ist gerade vorgefahren. Ich höre, wie jemand aussteigt. Ja, genau, das sind die Polizisten, die wir gerufen haben. Sie sind in Sicherheit. Okay, ich öffne die Tür und lasse die Polizei rein. Bitte bleiben Sie in der Leitung und geben Sie den Polizeibeamten das Telefon, wenn Sie eintreffen. Hallo? Hallo? Ja? Hallo? Andere Leitung war nichts mehr zu hören. Tür geht auf. Ein Polizist kommt rein. Wir rufen nochmal die Polizei an. Wieder die gleiche Stimme, die mit uns gerade telefoniert hat. Sind die Einsatzkräfte da? Ja, ich gebe Ihnen den. Hallo? Ist da Walker? Ja, ich bin Walker. Sie haben ja unseren Anruf bekommen, ja? Wir sind jetzt zum Haus hier hingefahren. Können Sie uns die Situation irgendwie nochmal beschreiben? Ja. Beide telefonieren. Walker und die Notrufnummer. Der Beamte bestätigt, dass vor dem Haus ein toter Hund gefunden wurde. Die Leiche hat im Hof gelegen und der Kopf auf der Türschwelle. Die Haustür blutüberströmt gewesen. Er sagt am Telefon der Einsatzzentrale, dass die Person, die angerufen hat, im Haus ist.
Die Einsatzzentrale fragt den Officer über das Telefon, ob Verdächtige festgenommen worden sind. Der Officer sagt am Telefon auch zur Einsatzzentrale, dass nirgendwo Spuren zu sehen sind und dass wohl Spürhunde eingesetzt werden müssen. Die Einsatzzentrale fragt erneut, ob es dem Opfer gut geht. Es wird mir, das geht ihm gut, bestätigt. Es wird gesagt, dass das Opfer, was angerufen hat, seltsam durcheinander ist, aber alles gut zu sein scheint. Der Beamte geht durchs Haus hindurch. Derjenige, der angerufen hat, nimmt das Telefon wieder in die Hand und spricht weiter mit der Einsatzzentrale. Wo ist Walker hin? Er geht durchs Haus, der sucht den. Der sucht den. Ich habe gerade einen Anruf von Walker bekommen. Wie? Die sind unterwegs. Die stehen am Bahnübergang. Der Mann, den sie reingelassen haben. Was hat er an? Ein Anzug? Krawatte? Groß? Dünn? Das ist nicht Walker. Rennen Sie bitte sofort aus Ihrem Haus raus. Minuten später kam die Polizeistreife wirklich an. Sie fanden die Leiche des Mannes, der angerufen hat und um Hilfe gebettelt hat, im Flur. Der Kopf des Hundes wurde über seinen Kopf gestülpt. Es sah aus, als wenn der Mensch einen Hundekopf oben hätte, anstatt seines eigenen. Die Fußnägel sind entfernt worden und die Krallen des Hundes wurden mit Tesafilm an Hände und Füße geklebt. Du weißt nie, wem du die Tür öffnest. Du glaubst es manchmal zu wissen, wer vor deiner Türe steht oder sich als die Person ausgibt. Aber seien wir ehrlich, woher willst du denn wissen, wer wirklich an deiner Tür geschält hat? Du hast gar keine Ahnung. Deswegen kann ich dir immer nur sagen, überlege dreimal, wem du deine Türe öffnest. Es gibt immer so bestimmte Wohnhäuser in Städten, wo wir leben, bestimmte Wohnungen. Es gibt auch die Häuser, wo man nicht aufs Dach hinaus soll, weil es vielleicht einsturzgefährdet ist, oder Hochhausbauten, wo die obersten Etagen abgesperrt sind, um nicht nach draußen zu gehen, aus Angst, dass die Bewohner, wenn sie von oben aus den Hochhäusern runterschauen, vielleicht runterfallen könnten. Es gibt aber auch in manchen Ländern Gebäude, wo du nicht aufs Dach gehen sollst, weil dort unheimliche Sachen passiert sein sollen. Es gibt dieses bestimmte Wohnhaus, auch in dieser Geschichte, wo du nicht aufs Dach sollst. Der Grund ist, dass man mitten in der Nacht, wenn niemand da ist, die Stimme eines jungen Mädchens hören soll, die Violet schreit. Die Momente, wenn du allein auf diesem Dach bist und diesen Namen hörst, der flüstert durch die Dunkelheit. Wo du das Gefühl hast, dass aus allen Ecken und Enden dieser Name hervorgehaucht wird. Violet. Violet. Egal, wo du dich auf diesem Dach aufhaltest, du diesen Namen wie vom Wind übertragen hörst. Violet. Violet. Vor einigen Jahren, ich erzähle euch ein bisschen mehr, vor einigen Jahren lebte ein junges Mädchen mit dem Namen Violet in diesem Wohnhaus. Sie hatte eine Puppe, die mehr als alles andere für sie wichtig auf dieser Erde gewesen ist. Eines Tages aber passierte das Unfassbare. Diese Puppe verschwand. Violet hat sie überall gesucht. Sie konnte sie nirgends finden. Im selben Wohnhaus lebte damals ein Mädchen namens Daisy.
Sie war nur 2 Jahre älter als Violet. An diesem Abend ging sie in Violets Wohnung, stand vor der Haustür und steckte einen Zettel anonym in den Briefkasten. Wenn du möchtest, dass ich dir sage, wo deine Puppe ist, treff mich heute um 10 Uhr nachts auf dem Dach hier. Komm allein. Zu der aufgeschriebenen Zeit ging natürlich Violet, weil sie ihre Puppe wollte, auf das Dach des Wohnhauses. Natürlich war sie allein. Es gab kein Schloss an der Tür, die zum Dach führte. Jeder konnte ein- und ausgehen. Als Violet auf das Dach stieg, war sie überrascht. Nein, nicht überrascht. Sie war gespenstisch geschockt, dass da niemand ist. Niemand. Eigentlich sollte jemand stehen. Sie wollte gerade wieder nach unten gehen, als sie plötzlich etwas sah. Ihre geliebte Puppe saß auf der Dachkante, außerhalb des Sicherheitsgeländers. Sie war erleichtert, endlich ihre Puppe gefunden zu haben, die sie so liebte. Violet kletterte auf das Sicherheitsgeländer und streckte ihre Hand aus, um zu versuchen, ihre Puppe zu greifen. Es war spät in der Nacht und das Gebäude war still. Die Bewohner waren schon zum Teil am Schlafen oder hatten sich in die Ruhe begeben. Plötzlich wurde die Stille durch den entsetzlichen Schrei eines jungen Mädchens unterbrochen. Es folgte schnell ein Knall. Violet wurde am Eingang des Hauses tot aufgefunden. Sie hat versucht, die Puppe zu erreichen, die außerhalb des Zaunes stand, als sie das Gleichgewicht verlor und hinunterstürzte, etliche Etagen. Als Daisy von dem Tod erfuhr, war sie hysterisch und kollabierte förmlich. Sie musste ins Krankenhaus gefahren werden. Daisy bedauerte, was sie tat. Sie wollte eigentlich hier nur einen Streich spielen und hatte eigentlich gar nicht vor, dass sie stirbt. Einige Tage später sprang Daisy vom Dach und begann am selben Ort wie Violet Selbstmord. Seitdem ist auf dem Dach des Wohnhauses die gespenstische Stimme eines Mädchens zu hören, die schreit: Violet, Violet, ich hab deine Puppe. Und hier fangen die meisten Geschichten erst richtig an. Die meisten Geschichten beginnen hier, wo man sich überlegt, wenn Gegenstände verschwinden in unseren Haushalten, hat sie vielleicht jemand genommen aus deiner Wohnung, wo du ja eigentlich gedacht hast, dass du alleine bist. Vielleicht möchte jemand dir einfach nur ein Zeichen geben, dass du nicht alleine bist zu Hause. Vielleicht möchte jemand dir Angst machen. Vielleicht trächtigt jemand nach deinem Leben. Vielleicht ist der Gegenstand auch einfach nur von alleine verschwunden, dass du ihn aus Versehen weggelegt hast. Egal wie es auch ist, es ist manchmal nicht wichtig, den Gegenstand zu suchen, wenn er außerhalb deiner Wohnung liegt. Was aber auf jeden Fall in dieser Geschichte war, dass es ein Sicherheitsgeländer gegeben hat und es gibt auch Bauarbeiter, die sich mit sowas beschäftigen. Bauarbeiter, die in der Nacht weiter an Brücken bauen, damit am Tag der Verkehr nicht behindert wird. Das ist die Geschichte eines jungen Mannes. Ich erzähle die aus meiner Perspektive. Als ich jung gewesen bin, habe ich eine Stelle als Bauarbeiter bekommen, als Brückenbauer. Eines Nachts wurde ich wieder auf eine Bauarbeiterstelle geschickt. Die Arbeiter mussten hier eine Brücke über einen See bauen. Es war Nachtschicht, es war sehr spät schon, ich war sehr müde und die Brücke war sehr gut mit Scheinwerfern ausgeleuchtet, damit wir auf der Baustelle alles sehen konnten. Ich war einer der Verantwortlichen, die die Scheinwerfer ausrichten sollten und auch sicherstellen sollte, dass der Generator immer reibungslos lief, damit keine Unfälle hier am Arbeitsplatz passierten. Die meisten Bauarbeiter, ich kann mich noch gut erinnern, befanden sich unterhalb der Brücke. Ich stand oben auf einem kleinen Hügel, neben den Generatoren und den Scheinwerfern. Es war natürlich mitten in der Nacht und es gab für mich nicht wirklich viel zu tun, also beschloss ich, eine kurze Pause zu machen. Das Licht war ja aktuell am Laufen. Plötzlich sind die Lichter ausgegangen.
und die Dunkelheit kam. Ich hörte meine Kollegen von Weitem rufen: Der Generator hat keinen Treibstoff mehr! Es kam mir irgendwie seltsam vor, dass dem Generator angeblich der Treibstoff ausgegangen sein soll, weil ich ihn gerade erst vor einer halben Stunde aufgefüllt habe. Es dauerte natürlich eine Weile, bis ich wieder einen neuen Kanister mit Benzin aufgefunden habe und den Tank auffüllte. Der Generator sprang wieder an und die Lichter gingen. Da sah ich einen meiner Kollegen am Straßenrand liegen. Ich dachte, er wäre vielleicht vom Auto angefahren worden, also eilte ich zu ihm, um ihm zu helfen. Als ich mir den Mann genauer ansah, stellte ich fest, dass er überhaupt gar nicht verletzt war. Er zitterte, bestialisch, ängstigt. Seine Zähne klapperten, er konnte kaum sprechen. Ich rief damals die anderen Kollegen und sagte ihnen, dass irgendwas passiert sein sollte. Es ist aber wohl nichts Schlimmes. Wir legten den Mann in die stabile Seitenlage, deckten ihn mit einer Decke zu und gaben ihm danach eine Tasse warmen Tee, um sich zu erholen. Als er sich endlich beruhigt hatte, konnte er uns erzählen, was ihn so erschreckt hatte. Als die Lichter ausgingen, war er die Person, die gerufen hatte, dass der Generator keinen Treibstoff mehr hatte. Als sich seine Augen schließlich dann an die Dunkelheit gewöhnten, sah er etwas über dem See. Irgendetwas, was auch von dem Mondlicht angeleuchtet war. Dieses Etwas kam direkt auf ihn zu. Er konnte nur eine dunkle Form erkennen, aber er sagte, sie sei irgendwie rund und flauschig gewesen. Mit irgendeinem Glanz auf dem Ganzen. Er hat erst etwas von einem Ballon gedacht oder irgendwas Ähnliches, aber dafür hat es sich zu schnell genähert. Erst als das Objekt ungefähr 3 bis 4 Meter sich näherte, konnte er nicht sehen, was es war. Es war der abgetrennte Kopf einer Frau, und dieser Kopf schien ihn anzugrinsen. Ein Gesicht mit tiefen Furchen, sehr tiefen Furchen. Später stellten wir fest, dass wir diese Brücke auf einem ehemaligen Friedhof erbauten. Dass die Anfangs- und Endstücke am Land genau an den beiden Bereichen lagen, wo jeweils ein Friedhof gewesen ist. Der Kopf, den wir gesehen haben, wollte auf die andere Seite, weil dort ihr Mann begraben lag. Beide wurden bestialisch damals getötet und wurden auf verschiedenen Friedhöfen beerdigt. Die Frau wollte einfach nur zu ihrem Mann. Und das hat uns Angst gemacht. Dass die Liebe bis über den Tod hinausgeht, ist relativ bekannt. Wir wissen es, auch wenn wir oft nicht dran glauben. Aber die Liebe ist eines der stärksten Medien, die wir haben. Und dass wir in der Geschichte erkennen konnten, dass die Liebe weit gehen kann, auch Entfernungen überbrücken kann. Oft im Leben kannst du rennen, so schnell es geht, aber verstecken klappt halt nicht immer. Eine Gruppe von Freunden, die ein verlassenes Gebäude besuchen, mussten Ähnliches erleben. Es gab damals mal einen japanischen Jungen mit dem Namen Saito, ein Internatsschüler. Zu der Zeit, wo er auf dem Internat war, ging er in ein Studentenwohnheim regelmäßig ein und aus, wo er ein kleines Zimmerchen hatte. Das Ende des Schuljahres nahte und die Schüler hatten Mühe, überhaupt noch für ihre Abschlussprüfungen zu lernen. Motivation fehl am Platz. Eines Abends hing er und 3 seiner Freunde noch ein bisschen im Schlafsaal ab. Sie konnten nicht pennen, langweilten sich und suchten nach etwas, das sie von dem ganzen scheiß Prüfungsstress ablenken könnte. Es gab so dieses kleine verlassene Gebäude in der Nähe der Schule und es wurde gemunkelt, dass es dort zu merkwürdigen Phänomenen kommen soll, zu paranormalen Erscheinungen. Es wurde gesagt, dass dort vor Jahren sogar ein Student Selbstmord begangen habe. Viele Leute sind dort schon jeweils hingegangen, um ihren Mut in der Nacht zu testen. Saito und seine Freunde beschlossen, sich aus der Schule zu schleichen, klammheimlich und zu diesem verblassenden Gebäude zu gehen,
um zu sehen, ob sie auch was Paranormales erleben können und vielleicht den Studenten, der sich dort umgebracht hat, zu begegnen. Als sie angekommen sind, wurden sie enttäuscht. Es war einfach nur ein leeres Gebäude, überhaupt nicht gruselig. Scheiße. Wir sind den ganzen beschissenen Weg umsonst gelaufen, rief Saito bitter. Die 4 Freunde beschlossen, zurück in den Schlafsaal zu gehen. Wollten weiter abhängen. Plötzlich begann von Saito das Handy zu klingeln. Als er abnahm, hörte er am anderen Ende eine gedämpfte Stimme. Tut mir leid. Tut mir leid. Es tut mir leid, dass ich nicht da war, als du gekommen bist, um mit mir zu spielen. Es tut mir leid, dass ich nicht da war, als du gekommen bist, um mit mir zu spielen. Ich komme gleich rüber. Saito legte sofort auf. Sein Gesicht wurde komplett blass und er zitterte vor Angst. Als er seinen Freunden erzählte, was die Stimme gesagt hatte, waren sie alle erschrocken. Plötzlich klingelte sein Handy wieder. Saito beantwortete, dass er da sei und legte sein Telefon auf Freisprecheinrichtung. Ich lass dich nicht allein. Nein. Seine Freunde sprangen auf und rannten sofort aus dem Zimmer. Als Saito den Flur entlang rannte, klingelte noch immer sein Telefon erneut. Er wollte nicht drangehen, aber die Neugierde überwältigte ihn. Die gedämpfte Stimme am Ende war voller Wut. Du kannst wegrennen. Aber du kannst dich nie verstecken. Hör mir mal zu. Du kannst rennen, so schnell du willst, aber du kannst dich nicht verstecken. Saito war erschrocken. Er rannte aus der Schule raus, direkt bis nach Hause, um bei seinen Eltern zu sein. Er warf sein Handy weg, änderte seine Rufnummer und kaufte sich ein neues am nächsten Tag. Bei all dem Stress konnte er sich gar nicht mehr auf sein Studium konzentrieren. Als jedoch die Prüfungszeit gekommen ist, kniete er sich hin und tat sein Bestes. Er wollte sein Studium schaffen. Im Laufe der Monate vergaß er dieses Telefonat von früher komplett. Frühjahr. Die Prüfungsergebnisse standen an und Saito war überrascht, dass er bestanden hatte. Er ging in die nächste Universität über und lebte allein in seiner kleinen, beschaulichen Wohnung. Das Leben schien gut zu laufen für ihn. Dann eines Tages, als er von der Universität nach Hause kam, war er überrascht, dass sein Handy blinkte und sein Anrufbeantworter. Er ging zu seinem Anrufbeantworter und spielte die Nachricht ab. Eine gedämpfte Stimme sagte: Es kann einige Zeit dauern. Es kann etwas dauern. Aber ich kann immer noch zu dir kommen, um zu spielen. Auch wenn du größer bist, mein Schatz. Saito wurde nie wieder gesehen. Man geht von aus, dass er Probleme hatte und abgehauen ist. Man munkelt, dass er sich vielleicht in dem Haus umgebracht haben soll, wie der Student früher. Man überlegte schließlich, ob der Student nicht Ähnliches getätigt hat, ähnliche Anrufe bekommen hat. Wer Saito jemals anrief, das wissen wir nicht, aber wir wissen, und das ist das Schlimme an der Sache, dass er nicht mehr lebt und dass er verfolgt wurde von irgendetwas, von dem wir nicht wissen, was es sein soll. Es gab eine Zeit, da hatten wir noch kein WhatsApp und kein Telegram. Wir hatten noch andere Messenger-Dienste nicht. Wir hatten noch unser Handy und wir schrieben SMS
diese Short Messages, diese SMS-Nachrichten von früher. Eines Nachts, ich weiß noch, wie früher es alles so ablief, als ich mich gerade zum Schlafen legte und fertig machte, erhielt ich eine SMS auf meinem Handy. Es wurde von einer unbekannten Nummer gesendet. Ich weiß nicht, wer mir diese Nachricht geschickt hat per SMS. Ich stellte fest, dass es eigentlich auch keine Worte waren, die ich als Nachricht bekam, sondern nur 3 Zahlen. 444. Ich nahm an, dass mir wohl aus Versehen jemand eine SMS geschickt haben könnte, also ignorierte ich sie und stief weiter. In der nächsten Nacht jedoch erhielt ich zur gleichen Zeit, es war die exakt selbe Uhrzeit, 22:14 Uhr, eine weitere Nachricht von derselben unbekannten Nummer. Diesmal enthielt die Nachricht die Zahl 9. Jede Nacht zur selben Uhrzeit bekam ich eine Nachricht. Jedes Mal war es eine andere Zufallszahl, es begann gruselig zu werden. Ich nenne dir meine Zahlenreihe, die ich erhalten habe in den letzten Abenden. 444, 9, 444, 555, 555, 55, 444, 555, 555, 999, 666. Jede Nacht zur selben Zeit, 22:14 Uhr, bekam ich eine Zahl. Was soll der Scheiß? Was soll das? Ich fragte mich jedes Mal, ist das eine Telefonnummer? Eine Adresse? ID-Nummer? Ich habe lange gegrübelt. Ich habe lange nachgedacht, aber ich konnte nicht herausfinden, was das auch nur annähernd bedeutet. Ich habe sogar versucht, meine Freunde zu fragen, um mir zu helfen, aber keiner von ihnen hatte noch irgendwie auch nur annähernd eine Idee. Schließlich schienen die Zahlen noch keine Bedeutung zu haben. Damals habe ich es einfach nur als Provider-Thema abgehalten. Vielleicht irgendwie ein Fehler auf dem SMS-Server? Ich weiß es nicht. Als ich irgendwann mal eines Tages dann auf der Arbeit gewesen bin, schaute ich auf mein Handy und mein Kollege kam in diesem Moment auch herein. Es war ein älterer Mann und er hieß Mr. Tanaka. »Wo schaust du hin?« hat er mich damals gefragt. Ich erzählte ihm von diesem seltsamen SMS, die ich immer bekomme und die jede Nacht eingehen würden auf mein Handy. Oh, vielleicht ist es ein Geheimtext. Lustig. Wie kommst du auf Geheimtext? Ja, kann ja sein. Ich mag so ein Mysterium. Kann ich die Zahlen sehen? Klar. Ich habe die Zahlen auf ein Blatt Papier geschrieben und reichte ihm diesen Zettel. Na ja, okay. Das ist in der Tat schon mysteriös. Lass mich mal nachdenken. Herr Tanaka war etwa 20 Jahre schon in diesem Unternehmen tätig. Kluger Mann. War echt gut in seinem Job. Wenn irgendjemand das Rätsel lösen könnte, war ich mir sicher, dass Mr. Tanaka das war. 17 Uhr, Arbeitsende. Tanaka kam zu mir an den Schreibtisch zurück. Er hatte einen sehr ernsten Gesichtsausdruck. Über den kryptischen Code, den du mir gegeben hast? Ja, was? Hast du es identifiziert? Ja, ich habe ihn gelöst, aber, änder vielleicht mal deine Rufnummer, ja? Hä? Warum soll ich Rufnummer ändern? Was soll es heißen? Also, wenn ich richtig liege, wird die nächste Zahl, die du bekommen wirst, eine 88 sein? Aber wenn, wird's scheiße. Das ist nicht gut. Was? Was ist los? Sag mir, was los ist. Erzähl ich dir später, okay? Aber wenn die nächste Nummer 88 ist, dann möchte ich, dass du die Handynummer änderst. Kannst du mich das versprechen? Okay. Also wenn die nächste Nummer 88 ist, soll ich Nummer ändern, okay? Ja, bitte. Danke, tu mir den Gefallen, sagte Herr Tanaka, als er ging. Als ich an diesem Abend von der Arbeit nach Hause gekommen bin, kochte ich mir gerade Abendessen und wollte gerade zu Bett gehen. Plötzlich, es war wieder dieselbe Uhrzeit, fing mein Handy an zu summen. Ich habe wieder so eine scheiß SMS bekommen. Als ich mein Handy öffnete und die Nachricht, sah ich die Zahl 88, genau wie Tanaka es gesagt hatte. Am nächsten Morgen, als ich dann zur Arbeit ging, kurz vorher, habe ich am Handyladen angehalten und ließ meine Nummer ändern. Obwohl es echt ziemlich mühsamige Scheiße gewesen ist, hatte ich aber Herr Tanaka das versprochen, dass ich das tun würde. Ich musste jetzt auch nochmal alle meine Freunde anrufen, die meine neue Nummer geben.
Als ich auf der Arbeit angekommen bin, wartete Tanaka schon an meinem Schreibtisch auf mich. Hey, du hattest recht, habe ich gesagt. Ich habe letzte Nacht eine SMS bekommen, es war 88. Hast du die Nummer geändert? Ja, habe ich. Kannst du mir jetzt die Bedeutung dieser scheiß Zahlen nennen? Herr Tanaka erklärte leise die Bedeutung des Geheimtextes und als ich verstand, was los war, bekam ich Angst und zitterte. Wie können die denn die Nummer gesendet haben? Warum? Ich weiß es nicht. Ich weiß nur, ich hatte verdammte Angst. Die Zahlen in den Textnachrichten hatten eine Bedeutung. Bei älteren Handys wurden früher Buchstaben auf die Tastatur so oft gedrückt, bis Zahlen gekommen sind. Wenn man eine Textnachricht geschrieben hatte, musste man eine Taste drücken, um entweder den Buchstaben oder die Zahl zu bekommen. Jede Ziffer stand für einen Buchstaben. Jedes Mal, wenn Sie eine Zifferntaste gedrückt hatten, auf einem alten Handy, bekam man die Buchstaben freigeschaltet. Mit anderen Worten, wenn man A eingegeben hat, würde dann die Zahl 2 kommen, wenn wir einmal drücken. B würde vielleicht für zweimal kommen. Und so konnte man auch Zahlencodes versenden. Herr Tanaka fand heraus, dass der Geheimtext genau auf dieser Methode basierte. Die Zahlen entsprachen Buchstaben auf der Handytastatur. 444, 9, 444, 555, 555, 444, 555, 555, 999, 666, 88. Das, was stand, hieß übersetzt: Ich werde dich töten. Ich werde dich töten. Nachdem ich meine Handynummer damals geändert hatte, bekam ich keine weiteren Nachrichten jemals wieder. Aber ich frage mich immer noch, was mit passiert wäre, wenn ich sie nicht geändert hätte. Hat der anonyme Absender seine Drohung wahrgemacht? 2 Wochen später kam mein Kollege Tanaka ins Büro. Er sagte, er hat eine Nachricht bekommen. 444. Das Spiel ging weiter, bis die Zahlen, die ich auch erhielt, wieder bei Tanaka auf dem Handy waren. Ich sagte, er solle bitte auch seine Handynummer ändern. Und er sagte, nein, das würde nicht helfen. Ich sagte, Tanaka, du hast zu mir gesagt, ich soll meine Handynummer wechseln. Ich hatte Ruhe. Tanaka sagte, ich nicht. Änder deine Handynummer, Tanaka. Tanaka verneinte. Warum? Warum? Weißt du, was mein Problem ist, mein Freund? Die Nummern sind auf meinem Anrufbeantworter auch gewesen. Und auf einem Zettel im Briefkasten. Die 444 ist nicht die erste Nachricht. Die 444 ist schon mittendrin. Das heißt, ich habe schon insgesamt 7 Nachrichten in meinem Briefkasten gehabt. Ich habe die Zahlen in meine Tür gekratzt gehabt. An meiner Autotür. Ich habe sie per Handy bekommen. Und es kam ein anderer kleiner Code an, den ich entschlüsselt habe. Wenn du die Polizei rufst, wirst du sterben. Ich arbeite bei der Polizei. Das ist die Geschichte von Tanaka. Und egal wie Tanaka auch immer es geregelt hätte, er war verloren. Der Polizeibeamte wurde nie geschnappt. Aber was auch Tanaka immer getan hätte, wenn er die Polizei gerufen hätte, woher hätte er wissen können, dass dieser Polizist nicht genau dieser ist, der ihm die Nachrichten in seinen Briefkasten geschmissen hat, die Nachrichten auf sein Handy geschickt hat oder auch die Nachrichten in die Tür gekratzt hat. Wie es ausging, das wissen wir nicht. Aber das, was wir wissen, ist, wenn du eine anonyme Rufnummer in deinem Handy hast,
Eine Nachricht von jemandem, den du nicht kennst. Vielleicht solltest du sie nicht öffnen. Vielleicht hast du ja Nummern drin wie 444, 555, 666. Übersetze es einfach besser gar nicht. Das war Lagerfeuer, 23 Uhr. Gruselgeschichten aus dem Internet. Danke, dass ihr dabei gewesen seid. Ich wünsche euch eine wundervolle Nacht. Schlaft gut. Danke für den schönen Tag mit euch. Und dann würde ich einfach mal sagen, wir sehen uns morgen von 12 bis 14 oder von 20 bis 23 Uhr. Schlaf gut und dunkle und düstere Träume. Und zieh die Decke hoch. Du weißt nicht, wer in deinem Zimmer ist, dich nachts beobachtet, wenn du schläfst.